Leute, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Hello. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Ich bin halb verkältet, wegen dem ist meine Stimme auf so einem Stimmbruch-Niveau-Level. Aber das hindert mich garantiert nicht daran, zum hart umschreien. Ich bin mega gespannt, ob irgendjemand von euch Levels erstellt hat. Das wäre der absolute Hammer. Was zur Hölle? Sind die alle für mich? Scheiße, das ist ja hure geil. Das kann ich gar nicht glauben, die sind echt die geilsten Dudes, die es gibt. Merci vielmal. Wir müssen noch ganz kurz das klären, wie der Pogo-Typ jetzt heisst. Also, ich habe in den Kommentaren geschaut und es sind Hammer-Vorschläge gekommen. Hans, Jakob, Jorge, Hans-Peter. Geilste Namen. Ja, riesig müssen lachen. Aber ein Name hat am meisten Likes bekommen. Von dem her heisst der Pogo-Typ ab jetzt offiziell Lionel. So, und jetzt zeige ich euch Levels. Ich bin so richtig gespannt, was die gemacht habt. Das erste Level heisst MRTN, ist vom YouTube Swissmate TV. Es ist mein erstes Level. Hoffe, es gefällt dir. Bauzeit 45 Minuten. Wollen wir doch mal schauen. Fangen wir doch gerade mit dem Lionel an. Ich habe vergessen, wie man spielt. Verdammt. Also warte jetzt mal schnell. Farblich gefällt mir das Level schon mal. Wie spielt man das Game schon wieder? Wieso hüpft er von allein? Was macht der Dobel? Lionel, was machst du? Hüpft doch, wenn schon. Wieso hüpft er nicht mehr? Drücke ich die falschen Knöpfe? Lionel, was machst du wieder? Vor allem, ich löse das ja wohl auf die dümmste Art, wo so ein Level wahrscheinlich kannst lösen. Ich würmle mich einfach drüber. Hindernisse werden immer schlimmer. Wetten wir, ich komme über den letzten scheiß Matterhornberg nicht drüber. Jetzt Gefühl, mit einem anderen Charakter wie am Lionel würde das so viel besser gehen. Nein, Lionel! Also wenn ich jetzt stirb auf den letzten Meter, dann spiele ich das nicht mehr. Ja, dann machen wir halt unsere verdammte Wurmtaktik. Yes, das Ziel kommt. Das Ziel kommt. Danke vielmals, YouTube Swissmate TV, für das Level. MRTN Quiz vom Patendo. Hey Dudes und Marti. Langsam werde ich süchtig, um für dich Levels zu bauen. Drum mein drittes Level für dich. Ich wünsche euch dir viel Spaß beim Zocken bei meinem Level. Mein Level ist auf Hochdeutsch geschrieben, weil dann mehr das Level könnt zocken. Peace out! Geile Sache, Patendo. Hallo! Ah, das ist ja richtig schön gemacht. Der Paul ist am Start. Ich weiß jetzt wieder, wie man das Game spielt. Wart, wart, wart. Also was? Frage 1. Wie hieß der erste Hollywood-Film, wo das Spülen einer Toilette zu sehen war? Ich würde sagen Psycho. Yes, gut, Martin. Danger. Danger! Ach, verdammte Scheiße. Das ist ein Quiz und soll mich nicht umbringen. Frage 2. Nach wie vielen Stunden hört ein Sonnenbrand höchstens auf zu jucken? Es geht schon recht lang, oder nicht? Es beißt dann immer so hardcore. Ich würde sagen, nach 53 Stunden. Fuck! Offensichtlich sind es 62 Stunden. Jetzt haben wir hier zwei Möglichkeiten. Wenn es zu schwer ist oder Achtung, Spikes. Wow, was ist da los? Wo kommen wir an? Wo kommen wir an? Vollgas. Komm, Martin, gib Vollgas. Paul, gib Vollgas. Frage Nummer 3. Drehen sich Windmühlen im oder gegen den Uhrzeigersinn? Ich habe ganz ehrlich gesagt keine Ahnung. Aber ich würde jetzt sagen, ich gehe jetzt einfach mit gegen den Uhrzeigersinn. Weil, zweite Antwort. Yes! Was passiert? Was passiert? Was passiert? Ich habe kein Bein mehr. Was passiert? Danke vielmals, Patendo, das war sehr ein spannendes Quiz gewesen und ich habe etwas gelernt dabei. MRTN Harpoon Run, wieder vom Patendo. Hey Martin, viel Spaß und ich habe noch eine Frage. Spielst du vielleicht mal die Impossible Quiz? War lustig, aber jetzt genug gelabert und have fun. Ich habe mir das schon ein paar Mal überlegt. Das Problem ist, das ist, glaube ich, auf Englisch, wenn ich nicht spiele, und das wäre halt ein bisschen doof, aber wenn es das auf Deutsch gibt, dann spiele ich es auf jeden Fall. So, Epic Harpoon Run, Sali Martin, Sali Patendo. Wollen wir doch mal schauen. Paul, gib mal Vollgas in deinem Harpoon Run. Okay. Also es hat auch Minen und alles. Ich muss über die Minen gumpen und es hat noch mehr Hindernisse. Komm, schneller, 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 schneller. Oh, fuck, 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 fuck. Nein, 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 nein. Paul, fahr, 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 fahr. Paul, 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 Paul. Okay. So, Paul, diesmal schaffen wir das. Es kann doch nicht sein, dass das Level so hure schwer ist. Komm. Jawohl. Nein, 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 nein. Oh, verdammte Scheiße nochmal. Das Level ist gar nicht einmal so einfach. Vielleicht bin ich auch einfach zu blöd. Komm, Martin, konzentrier dich. Ein weiter Jump. Nice gemacht, nice gemacht. Jetzt einfach Vollgas, ohne Gumpen. Und da drüber springen. Es hat mich verwütscht, aber ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Nein, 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 das haltet dich zurück. Wie weiche ich denn dem scheiß Harpünli aus? Oh! Komm, komm, komm. Yes, ich hab's, glaub, geschafft, ich hab's, glaub, geschafft. Nein, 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 komm jetzt. Das darf nicht wahr sein. Nein, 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 nein. Ich trap mich selber, ich hure Dobel. Jetzt Harpune auslösen. Genau, spring doch mit dem Pimmel in die Harpunen rein. Und Vollgas. Yes! You're the best around. Nothing's gonna ever keep you down. Danke nochmal, Patendo. Geiles Level. Wenn auch scheiße schwer. Und Patendo zum dritten. MRTN Devils Fall. Hey Dudes und Martin. Viel Fun mit meinem zweiten Level. Du bist für mich der geilste YouTuber. Danke vielmals, das bedeutet mir sehr viel. Eine Frage noch, von wo kommst du? Aus Basel? Also ich meine Basel-Land oder Basel-Stadt? Ich komme eigentlich aus dem Wallis, habe lange in Sissach, Basel-Land gewohnt und bin jetzt seit einigen Jahren aber schon in Basel-Stadt selber. Devils Fall. Hey Dudes, ciao Dudes. Oh fuck, was passiert da? Was passiert da? Was passiert da? Okay. Du hast 2 Sekunden Zeit, um dich vorzubereiten. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Nicht in Ecke drängen. Ja, du wirst wieder bumst von denen Pfeil. Okay. Er lebt noch. Er lebt noch. Jetzt kriechen wir dort füre. Komm. Genau wie bei Walking Dead. Wir haben nur noch Beinstümmel. Aber das ist egal. Wir kommen dort hin. Du hast 2 Sekunden Zeit, um dich vorzubereiten. Was heisst mich vorbereiten? Ich laufe mit einem Bein im Rücken. Verdammt, ich stirb. Wenn du den Arm noch hast, rechts und sonst links. Also links ist's. Ich lebe noch. Ich lebe noch. Wir haben nicht mehr viel Körperteil. Aber wir leben noch. Nein, wir sind tot gewesen. Fuck. Schau mal, der kriegt einfach Pfeile in den Arsch. Ich gehe jedes Mal auf die linke Seite und dort habe ich schon verloren. Weil ich weiss auch nicht, wie mich heben und nichts. Jetzt immerhin. Immerhin. Ich habe wieder beide Beine verloren. Schau mal an, der kann gar nichts mehr machen. Noch ein Versuch. Jedes Mal treibt es mich dort links raus. Ich weiss bald nicht mehr, was passiert. Ich komme nicht dort an, wo ich hin will. Gang jetzt dort füre. Es tut mir sau leid, Patendo. Ich schaff's einfach nicht. Ich gehe immer links runter. Ich bin zu blöd, um das Level zu lösen. Aber trotzdem danke vielmals fürs Erstellen. Vielleicht kannst du mir ja irgendwie in den Kommentaren schreiben, was ich eigentlich hätte sollen machen. MRTN Sally Hoi vom Alain 02. Mein erstes Level PS, es ist ein Geheimnis versteckt. Mal schauen, ob ich das Geheimnis finde, Alain 02. Sally Martin, ich finde deine Videos super cool. Mach weiter so. Danke vielmals, Alain. Und los geht's! Oh, das ist ein Bottle Run, das ist ein Bottle Run und ich bin tot. Okay, gut zu wissen, dass es ein Bottle Run ist. Jetzt muss ich hier auf dem Hinterrad fahren. Komm, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was passiert denn am Level? Das geht ja voll ab mit Schissi. Ich hab's geschafft, aber ich habe das Geheimnis leider nicht gesehen. Und los! Wieder schön auf dem Hinterrad sein. Verdammt! Ah, ich glaube, ich habe das Geheimnis gefunden. Du musst wirklich runterfallen. Was für ein Geheimnis ist es denn, Alain? Ich bin so gespannt. Der K-Aktus! Yes, der Klaus! Mr. Klausi Klaus. Oder vielleicht ist es aber auch Kiki. Oder der Kevin. Wir werden es nie wissen. Obwohl, es sieht aus wie der Klaus, wenn ich ehrlich bin. Absolutes Hammerlevel. Danke vielmals, Alan 02. MRTN Mix, noch ein Level vom Patendo. Hey Martin, viel Spaß bei meinem neuen Level. Deine Videos sind der Hammer. Danke vielmals. Mach weiter so und noch eins, mein Level ist nicht mega einfach. Wenn es dich nervt, kannst du auch mein Level überspringen. Viel Glück. Challenge accepted. Challenge accepted. Press left key. Hauptsache, ich muss das Kind abladen. Was passiert? Das ist ja mega bunt. Rückwärts heizen. Spikefall. Verdammt! Nein, ich bin tot. Ich glaube im Fall, das Level ist wirklich relativ schwer. Aber ich gebe jetzt mein Bestes. Nicht den Kopf anschlagen. Okay, der lebt noch. Wir haben einen Fuß weniger, aber wir leben noch. Was zur Hölle ist gerade hier passiert? Jetzt muss ich hier aber langsam. Ich muss mich hier aufwinden. Yes! Skills, Motherfucker! Skills! Und hier wieder aufwinden. Woo! Ah, fuck, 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 fuck. Yes! Das schaffen wir! Voll geil. Okay, jetzt brauche ich sicher Tempo. Freeze Wall. Oh nein, oh nein, die sind hure mühsam. Wenn du reinfährst, dann geht es eine gewisse Anzahl von Sekunden und die Blöcke bewegen sich nachher nicht mehr. Yes, das sollte. Wie blöd kannst du sein? Okay, das leuchtet mir nicht ganz ein, wenn ich ohne Bein noch fahren kann, aber es ist mir scheißegal. Die Hauptsache, wir schaffen das Level jetzt. Komm schon. Verdammt! Mir fällt gerade auf, anhand vom Schnitzer muss ich feststellen, ich glaube, dass der Velofahrer hier Robert heisst. Du bist ein hure Dobel, Robert! So, komm, Röbi, jetzt rissen wir das Level. Gut. Wieso stirbt er jedes Mal, wenn er auf den Grind geht? Jetzt habe ich echt keinen Bock mehr. Patendo, merci vielmal für die ganzen Levels, die du gemacht hast. Die sind der absolute Hammer. Ich würde mich wahnsinnig freuen, wenn ein paar mehr designst. Und sie dürfen gerne auch knackig schwer sein, sonst wäre es ja noch halb so lustig. MRTN 80% Impossible vom Fabio King 55. Sali Martin, viel Spaß bei meinem Level und jetzt geht's los. 80% Impossible, mein Arsch. Ich schaff's im ersten Versuch. Fast! Ich sehe schon, die Minen hier sind richtig mühsam. Ich muss hier drüber gumpen und dann muss ich mich zurücklehnen und ich habe es im etwa fünften Versuch geschafft. Fabio King 55, danke vielmals für das Level. Und dann wären wir auch schon beim letzten Level und zwar vom Mr. Nice Guy 94. MRTN, hallo, hallo Vater, hallo Mutter, hallo Martin. Deine Videos sind geil, mach unbedingt weiter so. Alle Messi, GXCIV, PS, endlich ein Fame, Hype und PPS, viel Spaß mit dem Level. Danke vielmals. Hey Dudes, das ist der Martin und das ist Lionel. Nice. Weil es stimmt ungefähr etwa vom Altersunterschied. Und auch vom Aussehen her. Und Lionel ist meistens auch hinten im Körbli. Aber im Ernst, wir haben ja herausgefunden, der Typ hier heisst Robert. Und wie das Kind heisst, bin ich mir noch nicht sicher. Das werden wir auch noch herausfinden. Fühlt sich an wie ein Bottle Run. Sicher bin ich mir nicht. Okay, ich gehe schon mal runter. Es hat Flaschen. Ich muss rückwärts fahren. Können wir das bitte nochmal anschauen? Du hast ein magisches WC und Andrea hockt auf dem WC. Ja, ein Bottle Run. Oh, fuck. Wollen wir doch mal schauen, wollen wir doch mal schauen. Oh, geil. Woo! Was passiert, was passiert, was passiert? Das Level ist ja unglaublich geil designt. Oh Gott. So, Rebi. Yes, wir brauchen auch keine Arme. Oh fick, hast du die Ausweichskills gesehen? Wir sind Limbo Dancer. Oh fuck. Und dann am Schluss jetzt noch ein Spikefall. Aber das ist das Ziel. Ich schaff das jetzt. Fuck, fuck, fuck. Verliere einfach nicht den Kopf. Verliere nicht den Kopf. Wie schaffe ich das Spikefall? Wie schaffe ich das Spikefall? Ich hure Dobel. So, komm, Spikefall. Ba, ba, ba. Mr. Nice Guy 94. Ich danke dir vielmal für das geile Level. Wenn wir schon dabei sind, ich danke euch wirklich nochmal allen ganz herzlich für die Levels. Es ist hure geil und ich fühle mich absolut geehrt, dass ihr eure Freizeit damit verbringt, zum Levels für mich gestalten. Ich kann das gar nicht glauben, dass das wirklich passiert. Das ist mega, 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 mega geil. Ich würde mich natürlich riesig freuen, wenn noch mehr Levels würden gemacht werden. Ich schaue auf alle Fälle beim nächsten Mal wieder nach dem Stichwort MRTN. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Jetzt lüpf. Und schieß. Oh! Oh! Shit! Holy, was zur Oh! Ich glaube, ich habe jetzt auf den Graben, Mann. Aber ich schon mehr, weil ich noch gegen den Mann so verloren. Schau das mal an. Oh mein Gott! Ich habe noch nie, Schönste gewesen, was ich je gesehen ich habe noch nie so einen Goal gemacht in einem Game. Oh Gott, hey, ja, ich will Wirklich noch nie. Ich hasse es, wenn du im 16er bist. Nein, nein, nein! Oh, heb doch den Ball!